Kauf du bist Deutscher in Wien. Aber was heißt, was soll ich gemacht haben? Du hast meine letzten Bovidl-Taschel gefressen und jetzt tust du so, als würdest du mich nicht verstehen. Digga, hör mal zu, du Wiener Würstchen. Nur weil ich dein Dialekt nicht verstehe, heißt es noch lange nicht, dass ich dumm bin oder so. Jedes Mal bring ich dir was mit, bin freundlich zu dir und überhaupt. Und nur weil zwischen uns anscheinend eine Sprachbarriere herrscht, musst du mich nicht jedes Mal so angehen. Also, was ist jetzt nochmal Sache? Was willst du von mir haben? Havara, das ist keine Sprachbarriere. Das ist einfach, dass du kein Deutsch sprichst. Ne? Aber ich sag's dir gern, so wie man es in Deutschland formuliert. Du hast meine letzten Bovidl-Taschen aufgegessen. Was zum Teufel sind Bovidl-Taschen, du Flachpfeife? Ich verstehe es nicht. Am besten löschst du einfach meine Nummer und meldest dich nie wieder.